Obmann Robert Hergovich von der SPÖ spricht über einen Assistenzeinsatz des Bundesheeres bei der Bewältigung der Versorgung von Asylwerbern. Warum die Innenminister Johanna Mikl-Leitner von der ÖVP das Angebot des SPÖ-Verteidigungsministers Gerald Klug zu helfen nicht annimmt, ist auch für Hergovich nicht nachvollziehbar. Er spricht auch von der Belastung der Polizei, des Roten Kreuzes und anderen Hilfsorganisationen, die an der Grenze ihrer Leistungsfähigkeit angelangt sind. Das ist mir besonders wichtig. Dieses Thema ist sehr, sehr wichtig im Moment. Es ist so, dass viele Polizisten und freiwillige Helferinnen und Helfer der Rettungsorganisationen, also Rotes Kreuz und Samariterbund, im Moment an ihre Grenzen stoßen. Ich behaupte sogar, einige sind über diese Grenzen im Moment schon gegangen. Und diese Situation ist eine sehr, sehr schwierige im Moment und daher muss diese Situation entschärft werden und dazu kann das Bundesheer beitragen. Worum geht es konkret? Die Polizei hat weniger Zeit für ihre eigentlichen Aufgaben und muss beispielsweise Transporte mit Asylwerbern durchführen. Das heißt, Asylwerber werden hier in Burgenland aufgegriffen, werden dann auf Talhand beispielsweise transportiert. Das passiert täglich mehrere Male. Und ich glaube, diese Aufgabe könnte das Bundesheer hervorragend übernehmen. Die haben da Erfahrung, die haben die Logistik, die haben die Einrichtung, das Equipment, das Personal. Ich glaube, das Bundesheer könnte hier zur Entlastung deutlich beitragen. Ich glaube auch, dass bei der Versorgung, der Erstversorgung der Asylwerber, das Bundesheer ganz stark mit Essensausgaben und dergleichen mithelfen könnte. Und ein dritter, wichtiger, wesentlicher Punkt wäre die gesundheitliche Versorgung. Der Gesundheitscheck, der hier durchgeführt wird, gleich zu Beginn, kann ebenfalls vom Bundesheer durchgeführt werden, weil das Bundesheer hier über perfekte Rahmenbedingungen verfügt. Die Sanitätsausbildung beim Bundesheer ist eine hervorragende. Da hat man auch viel Erfahrung gesammelt. Und genau diese Erfahrung, das Equipment, die Ressourcen könnte man einsetzen, um unsere Polizisten, um unsere Rettungsorganisationen deutlich zu entlasten. Wir haben eine Ausnahmesituation und auf diese Ausnahmesituation müsste man reagieren. Es geht um Entlastung der Rettungsorganisationen, die heillos überfordert sind, die ja weit über ihre Grenzen hinausgehen persönlich. Und das ist keine einfache Situation und ich glaube, in einer Notsituation muss man ganz schnell und rasch helfen und daher ist es mir unverständlich, warum die Ministerin das Angebot des Herrn Verteidigungsministers nicht annimmt, um Assistenz einzufordern vom Bundesheer. Zur Volksbefragung ist zu sagen, dass die Einbindung der Bevölkerung grundsätzlich immer positiv ist. Die Sozialdemokratie hat eine Volksbefragung zum damaligen geplanten Asylzentrum Eberau hier schon initiiert und durchgeführt hat. Das Ergebnis war klar und daher halte ich eine Volksbefragung grundsätzlich für positiv. Ob es zum gegebenen Zeitpunkt Sinn macht, eine Volksbefragung zu machen, glaube ich, kann man im Moment nicht seriös beantworten, weil wir brauchen jetzt Maßnahmen. Wir brauchen jetzt Maßnahmen, die umgehend greifen. Wenn ich jetzt eine Volksbefragung einleite, dann hat das eine Vorlaufzeit von mehreren Monaten. Und diese Monate kann ich nicht untätig verstreichen lassen. Ich halte nichts von der Vorgangsweise der Frau Ministerin, durchzugreifen und zu sagen, ich mache das, fahre über die Bürgermeister drüber und mache, was ich will. Von diesem Durchgriffsrecht halte ich nichts. Sie hat schon einmal durchgegriffen, nämlich in der Landeshauptstadt Eisenstadt, und das Ergebnis sieht man, Zeltstädte, ein großes Asylzentrum, in Zelten untergebrachte Asylwerber, das ist der falsche Weg. Wir brauchen kleine Einheiten und wir brauchen vor allem die Akzeptanz der Bevölkerung. Und die Akzeptanz erreicht man nur dann, wenn der Bürgermeister und der Gemeinderat hinter dem Projekt steht. Nicht durch Drüberfahren, nicht durch Anordnen, durch Durchgreifen, das bewirkt das Gegenteil. Das kann man in dieser schwierigen Situation nicht machen. Wir setzen auf einen gemeinsamen Dialog und gemeinsame Lösungen mit der autonomen Gemeinde, mit der Bevölkerung und mit den
und soziale Einrichtungen.